Hi Leute! Als allererstes, bevor ich das weiße Kreuz zeige, erkläre ich euch kurz den Würfel. Wir haben hier die 8 Ecksteine. Hier sind die 12 Kantensteine. Und hier die 6 Mittelsteine, Center genannt. Also haltet man den Würfel so in der Hand, dass der weiße Center unten am Boden ist und der gelbe Center oben ist. Vorne wäre in dem Fall rot, gegenüber orange. Links wäre blau und gegenüber, also rechts, grün. Versucht diese Farbpositionen zu merken. Ein ganz wichtiger Tipp gebe ich euch. Wenn ihr den Würfel für eine Seite entschieden habt, wie ihr ihn haltet, dann bitte versucht ihn niemals willkürlich zu drehen und irgendwelche Farben zu suchen. Da kommt ihr ganz sicher durcheinander. Ihr könnt gerne schauen, wo die Farben sind, aber bringt den Würfel wieder in Ausgangsposition zurück. Nun werde ich euch den ersten Schritt zeigen, wie man das weiße Kreuz lösen kann. Ziel ist es, die 4 weißen Kantensteine, 1, 2, 3, 4, nach unten zu bekommen zum weißen Center. In dem Fall wäre der weiß-orangene ganz einfach nach unten drehen. Somit wird der erste gelöst. Der zweite wäre jetzt hier blau-weiß, einfach nach unten drehen, somit wäre er auch gelöst. Dann haben wir einmal hier einen weiß-roten. Der würde jetzt so nicht gehen, weil sonst machen wir den blau-weißen kaputt. In dem Fall drehen wir einfach den Boden so lange, bis frei ist. Somit können wir den ganz einfach nach unten drehen. Somit wäre er auch gelöst. Der vierte wäre jetzt hier an der Seite. Weil er jetzt genau hier oben ist, gebe ich euch einen Tipp. Den versucht ihr immer zur Seite zu bekommen, ob nach links oder rechts. Das wäre egal. Jetzt haben wir aber nur ein Problem. Sobald ich den zur Seite drehe, geht der blaue kaputt. In dem Fall drehen wir wieder so lange, bis da unten frei ist. Und somit können wir ihn zur Seite drehen, den weiß-grünen. So, jetzt können wir ihn aber immer noch nicht nach unten drehen, weil sonst würde der orangene kaputt gehen. In dem Fall drehen wir einfach wieder den Boden und drehen den weiß-grünen nach unten. Somit wäre das weiße Kreuz zwar gelöst, aber die Farben passen nicht mit dem Center überein. Also die sollten noch zusammen passen, dass die dieselbe Farbe haben. In dem Fall gebe ich euch einen ganz einfachen Tipp, wie ihr es am Anfang machen könnt. Wir drehen so lange, bis eine Farbe passt. In dem Fall rot passt. Blau passt auch. Grün passt aber leider nicht mit Orange überein. Somit drehen wir ihn einfach nach oben zum gelben Center. Oben braucht ihr keine Angst haben, könnt ihr so viel drehen, wie ihr wollt. Und dreht so lange, bis die Farbe passt.
passt. Dann drehen wir ihn nach unten. Jetzt müsst ihr aufpassen, jetzt geht die Orange nach oben. Aber das macht ja nichts. In dem Fall passt jetzt grün und die Orange ist oben. Somit drehen wir oben die Orange so lange, bis die Orange übereinstimmt zum Center. Und drehen ihn ganz einfach nach unten. Und somit ist das weiße Kreuz gelöst. Noch einmal, nur zum Zeigen, das weiße Kreuz lösen. Damit ihr den Würfel besser versteht, übt ihr eine Woche lang so oft ihr könnt das weiße Kreuz, bis ihr es fast blind beherrscht. Als nächsten Schritt kommt eine Woche später dann der dritte Teil heraus. Viel Spaß beim Cuben!